Welkom, wir sind Robert Nicole Giesbrecht. Wir wünschen jeden den Frieden von unserem Herrn Jesus Christus. Welkom. Nicole, wat gefällt dir das tollste im Winter? Im Winter etlich sehr Kamin zetten. Eentje zei je ook fireplace. Ja, wenn ich was du das sagst. Dann, das tollste gefällt dir Fireplace zu setzen. Ja, mir ist es immer so schön, dann Töp zu setzen, ein Mate zu trinken oder einen Kaffee. Vielleicht auch noch ein bisschen Tart oder so eten oder Cake. Aus der Familie Töp sein und mit den Freunden. Das wird sehr besonders immer für mich. Zie. En dit jaar heb ik dat genuit als familie Fireplace te zetten. En s'avonds leicht man dan een grote stek halt aan. Een grote stab aan, dat wenigstens ook dat wenigstens ook wat smarts riecht. Ja, krijt. En dan champ smarts aan en dan zijn er kleine pita rode kolen en die zijn al meespatten uitgekomen en nog ziemlich bearscht en dan meint het puisten met ik daar maar een bombilla puisten fresh het halt aanleggen zie. Ja. En we lezen ook in 2 Timotheus 1 vers 6. En dit is waarom ik die ermoon, die goof om leven te huilen, die God die juif als ik die mijn heen afleed. Dat zegt Paulus tot Timotheus. Hij zegt hem aan dat hij de goof om leven huilen zal. En vielleicht ist es an ons leven manchmal so mit dem Kamin. In ons leven met Jesus haben wir bloß noch vielleicht ein paar kleine Kohle, die vielleicht unmessbar uitgegangen sind, aber wir wurden ermahnt von Gott, dort war da frisch im Leben zu bringen, frisch het halt aanleggen. Frisch het halt aanleggen, dat het frisch brennen kann. Ja, die Fireplace, die blijft nicht im Brennen, weil man nicht frisch het halt aanleggt. Aber weil man nicht immer das halt frisch taub leidet. Ja, klar. Und dort sind wir ermutigt worden mit diesem Farsch. Und was hat het met zich met de goof, Robert? Ja, de gove, omdat man de gove, dat de wasse kennen, omdat man de gove uitleven kan, dan waar dat man zo vergelijken is wenn een kleine kind gone leert. Dat moet die dag voor dag moet dat even, moment te moment. En wat het endlich kunnen kan. Ja, wat het endlich kunnen kan. En wanneer du eine Gabe ist der Glaube haben. Und wir beten für eine Person oder wir beten für eine bestimmte Gelegenheit von einer Person oder für uns. Und dann ist das wichtig, Nicole, für uns Hauptsache, wenn wir dort ans Morgen abschreiben, wenn Gott dann wirkt, dass wir dann am die Erde vergeben können, dass wir morgen, also das was da passiert ist. Wie Christen, wir haben so mit Anglauben dann. Ja, und manchmal sind wir auch so, dass wir uns nicht so sehr, wir sind vielleicht ein bisschen schüchtern, wir nicht so sehr im Vordergrund sind, nicht. Wir wollen ein bisschen immer hängen bleiben. Aber Gott sagt uns auch, hey, mag den Vergleich mit dem Licht. Wir wollen nicht ein Licht eurem Dachstalle, wird nur Stahl. Wir stellen ein Licht hoch oben ab, dort das kann viel Licht geben. Und so ist es mit dem Kamin auch, Robert, nicht? Ja. Man hat dort in der Mitte vom Haus, wo alle Menschen kommen. Alle Menschen können in Fireplace kommen. Wir hatten nicht eine Hängersteig vom Haus. No. Und das ist so schön, so ein Fireplace zu haben. Und Gott sagt uns von dort, wie soll ein Fireplace für am Sonne, wo viele Menschen wollen hinkommen, um sich zu wärmen,
om de lijf van Jezus te horen, te speren, om de lijf in de, ook deze herhaling in Jezus te vinden. En blijft wanneer we aan de fireplace meer halt aan aanleggen, meer met Jezus kunnen, met reden, vertalen, de Bibel lezen, ons tijd voor aannemen, dan kan ons vier immer meer brennen. En dat wil we voor Jezus zijn. Dat wensen we voor jullie en voor ons aan deze dag en voor ons leven. Mocht de Herr aan jullie zijn. Ciao, ciao. Ciao.